Leute, willkommen hier zu einem kleinen Video auf unserem Kanal. Ich wollte mich bei euch bedanken, dass ihr unseren Kanal abonniert habt und halt unsere Videos halt bis zum Ende angeschaut habt und geliked habt. Vielen, vielen Dank. Heute kochen wir Nihari. Das ist ein traditionelles pakistanisches und indisches Essen. Es schmeckt lecker und ja. Let's go! Zuerst kochen wir Fleisch mit Salz und Wasser. Danach, wenn das Fleisch gekocht ist, trennen wir Fleisch und Wasser. Und dann guckt euch das Video bis zum Ende an. Zuerst packen wir Öl in den Topf. Hier auf dem Bildschirm seht ihr 2 Zwiebeln, 1 Kilo Fleisch und Gewürze. Das Fleisch haben wir davor kochen lassen mit Salz und Wasser. Die Gewürze heißen Salz, Paprika, Pfeffer und Fleischgewürze. Zuerst packen wir die 2 Zwiebeln in den Topf, bis sie goldbraun werden. Die Zwiebeln sind jetzt goldbraun und wir packen jetzt Wasser vom Fleisch, was wir davor gekocht haben, da rein. Mindestens 1 Becher. Jetzt packen wir den Deckel für 2 Minuten drauf. Unsere Zwiebeln sind jetzt geschmolzen, jetzt packen wir die Gewürze dazu. Chicken-Gewürze, Paprika, Salz und Pfeffer. Jetzt packen wir die da rein, in den Topf. Und rühren das Ganze zusammen. Dazu kommt noch Nihari-Gewürze, was ihr kaufen könnt. Unsere Gewürze sind jetzt alle vorbereitet. Jetzt packen wir das Fleisch in den Topf und lassen das 5 Minuten kochen. Nach den 5 Minuten rühren wir das dann um. Unser Fleisch ist bereits fertig. Jetzt packen wir das Wasser vom Fleisch, was wir vorhin gekocht haben, da rein und lassen das für 5 Minuten kochen.
seht ihr einen halben Glas Mehl und packt Wasser dazu und rührt das kräftig um, bis es zu Milch wird. Jetzt packen wir unser Mehl in den Topf, aber nur bisschen und rühren das Ganze dann um. Und rühren das Ganze halt kräftig um. Jetzt, wo wir unser Mehl da reingepackt haben, packen wir den Deckel drauf für 3 Minuten. Nach den 3 Minuten nehmen wir den Deckel ab, gucken uns das an und rühren das kräftig um. Wir lassen es kochen, solange das Öl an die Oberfläche kommt. Unser Nehari ist jetzt fertig. Wir nehmen den Deckel ab, schmeckt sehr lecker. Und jetzt packen wir das für uns in den Teller. Und danach beziehen wir das mit Limonade, Ingwer, Kräuter und Chili. Hier seht ihr nochmal, dass das Öl an die Oberfläche gekommen ist. Also bedeutet das, dass es fertig ist. Unser Nehari ist jetzt ganz fertig, schmeckt sehr lecker. Jetzt haben wir noch Limonade, Ingwer, Kräuter und Chili drauf gemacht. Liked das Video, abonniert unseren Kanal. Tschüss, bis zum nächsten Mal.